Moin Moin, ihr Flauschigen, und herzlich willkommen zu einem neuen Video. Doch dieses Video wird ein kleiner Quickie. Er hat Quickie gesagt. Warum dieses Video ein bisschen kürzer wird als sonst, erkläre ich euch dann am Ende. Und dann fangen wir mal an. Ich war letztens so flauschig in der Welt unterwegs und da ist mir was echt Komisches aufgefallen. Hier in der Schweiz oder zumindest auf dem Land ist es ja so, dass man auch Fremde grüßt. Grüße. Steck dein Grüße woanders her, du Hure die die eigene. Ja, das ist hier fast so. Naja, auf jeden Fall macht man das hier so. Wieso auch immer. Aber nee, die alten Omis und die alten Oppis, die sehen das irgendwie ein bisschen anders. Grüße. Hallo, mein Junge. Sie wollen einfach immer, dass man sie zuerst grüßt. Ich kann das nicht verstehen, nein. Das ist echt zum Heulen. Oh Mann. Und nein, kommt gar nicht auf die Idee, sie nicht zu grüßen, weil sonst sieht das dann so aus. Was? Du grüßt mich nicht? Immer diese Jugend, ey. Ja gut. Ich meine, hab ich gesagt, dass ich manchmal übertreibe? Wieso tun sie so etwas? Ich kann das nicht verstehen. And the Oscar goes to Mr. Lear. Ja Leute, das war's dann mit dem Video. Ich hoffe, ihr seid mir nicht böse, dass das hier ein kleiner Quickie wurde. Er hat Quickie gesagt. Okay, ich lasse es ja schon. Ich habe echt viele Videoideen, doch um die umzusetzen, muss ich ein bisschen mehr Zeit haben. Wenn ihr aber trotzdem sagt so: "Nein, Elia, geht nicht", dann schaut doch mal auf meiner Instagram-Seite Mr. Elia vorbei. Ich werde jetzt versuchen, ein paar Bilder pro Woche zu posten. Unten sind noch zwei weitere Videos verlinkt und vielleicht lässt ihr ein Abo da. Man weiß es nicht. Wenn ihr so kurze, knackige Videos mögt, dann zeigt mir das doch mit einem Daumen. Auf jeden Fall vielen Dank fürs Zuschauen und bis zum nächsten Video.